spricht der Herr, ich bin der gute Hirt, ich kenne die meinen, und die meinen kennen mich. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geist. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit sprach Jesus, Amen, Amen, das sage ich euch. Wer in den Schafstall nicht durch die Tür hineingeht, sondern anderswo einsteigt, der ist ein Dieb und ein Räuber. Wer aber durch die Tür hineingeht, ist der Hirt der Schafe. Ihn öffnet der Türhüter, und die Schafe hören auf seine Stimme. Er ruft die Schafe, die ihm gehören, einzeln beim Namen und führt sie hinaus. Wenn er alle seine Schafe hinausgetrieben hat, geht er ihnen voraus, und die Schafe folgen ihm, denn sie kennen seine Stimme. Einem Fremden aber werden sie nicht folgen, sondern sie werden vor ihm fliehen, weil sie die Stimme des Fremden nicht kennen. Dieses Gleichnis erzählte ihnen Jesus, aber sie verstanden nicht den Sinn dessen, was er ihnen gesagt hatte. Weiter sagte Jesus zu ihnen, Amen, Amen, ich sage euch, ich bin die Tür zu den Schafen. Alle, die vor mir kamen, sind Diebe und Räuber. Aber die Schafe haben nicht auf sie gehört. Ich bin die Tür. Wer durch mich hineingeht, wird gerettet werden. Er wird ein- und ausgehen und Weide finden. Der Dieb kommt nur, um zu stehlen, zu schlachten und zu vernichten. Ich bin gekommen, damit sie das Leben haben und es in Fülle haben. Evangelium unseres Herrn, Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Meine Lieben, ich bin gekommen, dass sie das Leben haben und es in Fülle haben. Seine Anfrage an jeden Einzelnen von uns. Wenn ich mein Leben so betrachte, kann ich das von mir behaupten. Habe ich dieses Leben in Fülle? Habe ich dieses Leben, das wahre Leben? Oder besteht mein Leben eigentlich nur aus Pflastern, die ich über meine innere Leere drüber klebe, und zwar innerhalb von kurzen Abständen. Da tue ich was essen, dann höre ich Musik, dann tue ich Fernsehen, dann tue ich irgendwelche Smalltalk-mäßigen Dinge kommunizieren, dann lese ich in der Zeitung alles Mögliche, das man so tut, auch die Arbeit. Und eigentlich ist es nur ein Flüchten oder ein Verbergen dieses inneren großen schwarzen Loches. Und viele sind sich dessen gar nicht bewusst. Und doch sagt Jesus, die Schafe hören auf seine Stimme. Er geht ihnen voraus und die Schafe folgen ihm, denn sie kennen seine Stimme. Einem Fremden aber werden sie nicht folgen.
sondern sie werden vor ihm fliehen, weil sie die Stimme des Fremden nicht kennen. Unsere Seele, unsere innigste Identität, unsere innerste Identität ist von Gott geschaffen. Wir als Ganze sind von Gott geschaffen und bei ihm sind wir am ursprünglichsten beheimatet. Zu ihm gehören wir am wirklichsten. Alles andere ist dagegen fremd. Die Seele in ihrem ursprünglichen Zustand ist beheimatet in Gott. Er ist der ihr am nächsten ist und mit dem sie am meisten vertraut ist. Aber aufgrund der Sünde entfremdet sich der Mensch. Zuerst von Gott, dann von sich selbst, von seinen Mitmenschen und von der ganzen übrigen Schöpfung. Zuerst in seiner Existenz, dann zutiefst existenziell, meine ich, seelisch, dann in seiner Sichtweise, in seinem Blick auf die Mitmenschen, auf sich selbst und auf die Welt, in der wir leben, dann in seinem Denken, Reden und Tun. Der in sich gekrümmte Mensch, der dieses Heimatgefühl verloren hat zu seinem wahren und einzigen und guten Hirten. Die Fremde ist ihm zur Heimat geworden und genauso irrt er herum, bis er irgendwann einmal in dieser Fremde zugrunde geht. Er hat nie seinen wahren und einzigen und guten Hirten gefunden. Und genauso funktioniert unsere Welt. Wir leben in einer Welt mit lauter Pseudohirten. Manipulation. Der Hirt, der, wie hier in Jesus sagt, der nicht durch die Tür hineingeht, sondern anderswo einsteigt, der ist ein Dieb und ein Räuber. Wir leben in einer Werbegesellschaft, in einer Mediengesellschaft, in einer Gesellschaft, die Großteil auf Manipulation und Psychotechniken basiert, mit der man die Menschen leitet und lenkt. Und immer mehr sich selbst entfremdet, damit sie wie Süchtige abhängig sind von den Bedürfnissen, die man zuvor geschaffen hat, und sie dann durch die Versklavung, weil sie an diese Bedürfnisse gebunden sind, dann letztlich ausbluten lässt und aussaugt, wie eine Spinne ihr Opfer. Und den Menschen die ganze Zeit einredet, dass sie dadurch glücklich werden und das Leben in Fülle haben. Wie viele Menschen gibt es, die überhaupt nicht glücklich sind? Und wie viele Menschen gibt es, die durch den Glauben das wahre Glück gefunden haben? Eine Gesellschaft, die sich von Gott distanziert, die geht zugrunde. Zuerst innerlich und dann auch äußerlich. Weil sie nicht den wahren Hirten gefunden hat. Und weil die Lüge und Satan immer mehr nimmt, als er gibt. Er verlockt zuerst wie ein Drogenhändler, bis er uns süchtig macht und wir nur mehr den Tunnelblick haben und dann nicht mehr loskommen. Weil die Glaubenskraft uns verloren gegangen ist. Ich denke, in den heutigen Tagen ist es eine Frage der Existenz, der Zukunft unserer Heimat.
findet sie zu Gott, dem wahren Hirten, zurück? Oder versandelt sie immer mehr, bis sie nicht mehr existiert, bis eine undefinierbare Masse von Konsum-Junkies, die geistig ziemlich degeneriert sind, dann übrig bleibt, mit der man machen kann, was man will und die eigentlich dem Tierhaften oft viel näher sind als ihrem eigentlichen, den Menschen. Jesus hat uns erkauft mit seinem kostbaren Blut. Für Jesus ist die Seele jedes Menschen unendlich kostbar, auch wenn sie sich in so einem unmöglichen Gewand zeigt, vieles nicht entfaltet, was sie in sich haben könnte, verschmutzt, degeneriert, pervertiert, verformt. Der heilige Apostel Petrus sagt, er hat unsere Sünden mit seinem Leib auf das Holz des Kreuzes getragen, damit wir tot seien für die Sünden und für die Gerechtigkeit leben. Durch seine Wunden seid ihr geheilt. Denn ihr hattet euch verirrt wie Schafe, jetzt aber seid ihr heimgekehrt zum Hirten und Bischof eurer Seelen. Jesus hat am Kreuz gelitten, sich ganz hingegeben, sich ganz aufgeopfert, nur um uns zu erretten und zu erlösen. Haben wir eine Vorstellung dessen, was es Jesus gekostet hat, uns zu erlösen? Wie achtlos gehen wir damit um, mit seiner Hingabe, mit seinen Schmerzen, Leiden, mit seiner Liebe, seinem heiligen Opfertod. Dabei ist Jesus nicht nur irgendein Mensch oder nicht ein heiliger Mensch, sondern Gottes Sohn. Gott selbst hat sich für seine Geschöpfe hingegeben. Und wie gehen wir damit um? Wie werden wir Rechenschaft ablegen, wenn wir achtlos drüber hinwegsteigen, wenn es uns nicht berührt und schon gar nicht erschüttert? Wie werden wir vor ihm stehen, wenn wir diese soeben gesagten Worte zumindest einmal gehört haben und nicht reagiert haben? Und dann alle Folgesünden sozusagen, die nie geschehen wären, wenn wir jetzt reagiert hätten. Wie sollen wir da gerettet werden? Als die Apostel zu Pfingsten gepredigt haben und die Juden mit der größten Sünde überhaupt konfrontiert haben, die man bekennt kann. Sie haben den Messias, Jesus, den ihr gekreuzigt habt. Es hat sie mitten ins Herz getroffen. Und sie haben gesagt, was sollen wir tun, Brüder? Wann entspringt unserem Herzen dieser Ruf und diese Worte, dieses Flehen? Es ist entscheidend über unser Leben und unser Verlorengehen. Petrus sagt zu ihnen, kehrt um und jeder von euch lasse sich auf den Namen Jesu Christi taufen, zur Vergebung seiner Sünden. Die Umkehr. Getauft sind die meisten, aber wer lebt seine Taufe?
Auf den Namen Jesu getauft werden heißt, in einer innigen Lebensgemeinschaft mit Jesus zu leben. Ihn nicht nur als Zaungast betrachten, wo man freundlich hinüberwinkt und dann sich wegdreht, sondern, Herr, ich bin dein Eigentum. Du bist ja mein Leben. Und wirklich Jesus zum Hirten meiner Seele zu machen. Ganzheitlich mein ganzes Leben. In meinen Gebeten, wo meine Seele und mein Herz beheimatet ist in ihm und seine Stimme kennt, mit seinem Anruf vertraut ist und ihn klar unterscheiden kann von all dem, was Lüge ist. Nur in dieser Verankerung im guten Hirten werden wir gerettet. Alle anderen Wege führen in die Irre. Ich lade alle ein, in einer Zeit der Stille nachzudenken und zu beten und sich neu zu entscheiden, Jesus, ich nehme dich an als meinen Heiland, meinen Hirten und Erlöser. Amen.